Okay. Ich könnte die Mucke jetzt auch als Hintergrundmusik für diese Ansage verwenden. Genau. Auf jeden Fall nochmal Entschuldigung an dich, Kaktus, dass ich vorhin nicht oben war. Weil es kam halt die Frage auf, wie kommt es dazu, dass solche jungen Spunde wie wir Songs der Sperma-Kombo covern wollen? Die Geschichte geht vielleicht über eine Dekade zurück. Wahrscheinlich sogar mehr. Und zwar, Max und ich, wir machen seit langem Musik und wir kennen uns auch schon sehr lange. Das ist wohl wahr. Und irgendwann hat uns Max, sein Vater, mal mit dem kleinsten Auto aller Zeiten abgeholt. Ich glaube, das war nicht mehr das kleinste Auto, ich glaube, das war noch der Passat, der... Nee, es war der Hobson. Es war der allererste Hobson. Einige kennen Max, sein Vater, unter dem Namen Struppi. Und dann haben wir damals wahrscheinlich unsere ersten Deutschpunk-Erfahrungen damit gemacht. Und es lief halt das Tape der Sperma-Kombo in diesem kleinen Auto. Und immer wenn wir dann irgendwo hingefahren sind, Max, ich, sein Vater, noch ein Kumpel, und das Auto hatte immer Kassettendeck, da gab es auch immer dieses Tape irgendwie. Und es kamen immer diese Songs, die im Kopf geblieben sind. Der Revoluzer ohne Torte. Und als ich angefangen habe, so einfache Musik zu machen, so mit Sequenzer, Elektro, da wollte ich das halt auch so punk einfach wie möglich machen und einfach Sachen klauen, die schon mal gab. Warum nicht von irgendeiner alten jener Kapelle, von der eh keiner mal was mal weiß. Wer hätte schon denken können, dass jetzt 25 Jahre später alle sich nochmal hier treffen. Es ist heute wirklich ein Klassentreffen, oder? Ist das ein Klassentreffen heute? Ich merke es schon. Sehr schön. Na dann, viel Spaß mit Ohne Torte, würde ich sagen. Nee. Willst du mit Ohne Torte anfangen? Eigentlich schon. Na, oder? Dann machen wir das. Eigentlich schon. Das hat die Orga durcheinander gebracht. Scheiß drauf. Thank you.
Ja, auf jeden Fall, das nächste Lied ist die Vertonung eines Gedichtes für Erich Mühsam. Ein alter Anarchist. Und wir selbst als Band, wir glauben ja immer noch an den Anarchismus. Deswegen ist auch unser Motto, man kennt sich, man hilft sich. Von unseren Sperma-Kombo-Covern.